Navigare necesse est. Sefort tut not. Meine längste Braut war Alvine. Ihre blauen Augen Gelatine ist schon längst zerlaufen und verwest. Ach, Alvine, sie sang so schön das Lied Ein Jäger aus Kurpfalz. Wie Passatwind stand ihr der Humor. Sonntagsmorgens wurde sie bestattet in der Heide, wo kein Bäumchen schattet und sie ihre Unschuld einst verlor. Donnerstags grub ich sie wieder aus. Da kamen mir schon ihre Ohrlappen so sonderbar vor. Freitags grub ich sie dann wieder ein. Niemand sah das in der stillen Heide. Montags wieder aus von ihrem Kleide, das man ihr ins Grab gegeben hatte, schnitt ich eine Handbreit gelber Seide, und die trägt mein Bruder als Krawatte. Gruselig war's bei dunklem oder feuchtem Wetter, fing Alvine an zu leuchten. Trotzdem, parallel zu ihr verweilen, wollte ich ewiglich und immer da, bis ich schließlich an den weichen Teilen schon ganz anders und ganz flüssig war. Aus, ein, aus. So grub ich viele Wochen. Doch es hat zuletzt zu schlecht gerochen. Und ihre Nase wurde brauner Saft, wo drin lange Fadenwürmer krochen. Nix für ungut, das war ekelhaft. Und zuletzt sind mir ihre schlüpfrigen Knochen ausgeglitten und in lauter Stücke zerbrochen. Und so nahm ich Abschied von die Stücke, ging mit einem Schone nach Iquique, ohne jemals wieder ihr Gebein auszugraben oder anzufassen. Denn man soll die Toten ruhen.